Wart auf! Wart auf! Wart auf! Hey, hör auf, du! Der Schafzahn! Sera, hör damit auf! Der frisst uns! Der frisst uns! Lauf! Kommt zurück! Lauf! Darf es! Durch die Felsen! Ah! Durch die Felsen! Lauf weiter! Ah! Ah! Glaubst du mir jetzt? Tut mir leid, aber wir sind jetzt sicher! Niemand ist sicher mit dir! Seht doch, der Felsen, der wie ein Langhals aussieht! Genau wie meine Mutter gesagt hat! Wir sind auf dem richtigen Weg! Auf dem Weg zum großen Tal! Little Food hatte sich hinsichtlich des Schafzahns geirrt. Aber die anderen folgten ihm. Ihre einzige Hoffnung bestand darin, das große Tal zu erreichen. Nur Little Food wusste den Weg. Oh! Los, komm! Steht auf! Wir sind auf dem richtigen Weg! Wir müssen weiterlaufen! Ihr könnt jetzt nicht schlapp machen, wenn nun das große Tal gleich hinter dem Gipfel dieser Felsen liegt! Obwohl sie müde und unwillig waren, trieb Little Food sie weiter. Er hatte das große Tal noch nie gesehen. Aber sein Herz sagte ihm, dass sie ganz nah dran waren. Auf dem Gipfel würden sie es sicher endlich erblicken. Ist das dein großes Tal? Du spinnst ja! Ich werde abhauen! Zera, wir müssen der strahlenden Scheibe folgen! Ich nehme aber den einfachsten Weg! Aber das ist der falsche Weg! Wer sagt das? Meine Mutter! Dann ist sie auch so ein blöder Langhalsgewesen! Nimm das wieder zurück! Niemals! Nimm das wieder zurück! Nein! Spike! Oh, oh, Spike! Oh, stopp! Oh, oh! Nein! Ah! Ah! Du! Ah! Lass mein Bein los! Ah! Ah! Spine! Lass den Was! Ah! Geh doch weiter. Lauf doch den falschen Weg. Wir wollten dich sowieso nicht bei uns haben. Kommt! Wir müssen weiterlaufen. Kommt schon! Tiras Weg ist wirklich einfacher. Das glaube ich auch. Flachschädel, warte! Nicht sein böse! Warte! Tira! Warte auf uns! Wir kommen mit dir, Tira! Tira! Spike! Wartet!